Die Welt trauert um Angela Bofill. Die US-amerikanische R&B-Sängerin ist im Alter von 70 Jahren gestorben. Ihr Freund und Manager Rich Engel hat das auf ihrem Facebook-Account bestätigt. Im Namen meiner lieben Freundin Angie muss ich traurig mitteilen, dass sie am Morgen des 13. Juni verstorben ist, schreibt dieser in einem Post. Ihren wohl größten Hit, Too Tough, veröffentlichte sie 1983 mitsamt dem gleichnamigen Album. Der Song landete auf Platz 5 in den R&B und auf Platz 2 in den Dance-Charts. Im selben Jahr wurde sie zudem für die American Music Awards nominiert. Auch ihre Single I Just Wanna Stop konnte sich 1988 in den Charts platzieren. 1995 fungierte Angela Bofill zudem als Background-Sängerin von Diana Ross und deren Album Take Me Higher. 2006 beendete sie ihre Karriere aufgrund eines Schlaganfalls, durch den sie eine linksseitige Lähmung und Störungen im Sprachzentrum erlitt. Ein weiterer Schlaganfall folgte bereits 2007. Die Sängerin hinterlässt ihren Ehemann Chris Portugese und ihre Tochter Shauna Bofill.